Und es ist heute schon viel zu schnell, das ist Dänemark. Das ist nur Norwegen, du Schlumpf. Komm, René, das weißt du. Dänemark? Das ist nicht Dänemark. England? Das ist ja mit der Sterne, oder? Island! Bitte sehen. Ist das Griechenland? Das ist Griechenland. Wo ist Finnland? Das ist Finnland. Okay. Das ist nicht Dänemark. Dänemark? Ja. Finally. Fucking Dänemark. Dänemark. Sag ja, Dänemark kenn ich. Das weiß ich schon immer. Dänemark kennst du, genau.